Palma de Mallorca. Ich darf Sie bitten, so lange im Gestalt sitzen zu bleiben, bis die Parkposition erreicht ist und die Radschaltzeichen ausgeschaltet sind. Im Namen des gesamten Corner-Teams darf ich an dieser Stelle auf Wiedersehen sagen. Wir wünschen Ihnen einen wunderschönen sonnigen Aufenthalt hier und bis zum nächsten Mal. Vielen Dank, tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Palma de Mallorca Airport. We kindly ask you to remain seated with their seatbelts fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. On behalf of the entire Condor staff, I would like to say goodbye to you. We do hope that you enjoyed your stay aboard today and wish now a sunny and relaxing stay here. Until next time, thank you, goodbye and take care. Was ist denn da?